الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدع وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Also nochmal begrüße ich alle mit dem islamischen Gruß. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dieser Vortrag heute soll über Tawhid handeln, über die Einzigkeit Gottes. Und der Gesandte Allah sagte, Ma min sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah sidqan min qalbihi illa haramallahu ala nar. Es gibt niemanden, der wahrhaftig von seinem Herzen sagt, es gibt niemanden, der das Recht hat, angebetet zu werden, außer Allah. Und Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der Gesandte Allahs, außer dass Allah für ihn das Nar, also das Feuer, haram macht, also dass der nicht in das Feuer, also dass der nicht in dem Feuer brennen wird. Aber hier ist eine ganz wichtige Sache in diesem Vers, was einige Leute nicht verstehen. Hier ist Sidqan min qalbihi, wahrhaftig von seinem Herzen. Was heißt das wahrhaftig von seinem Herzen? Heißt das jetzt, wenn ich einem Kafir einen Brief gebe oder einen Zettel, wo drauf steht La ilaha illallah, und er liest diesen Zettel und sagt La ilaha illallah, das ist dann, und Muhammad Rasul, das ist dann für ihn der Schutz vor dem Feuer? Mit Sicherheit nicht. Denn Wahrhaftigkeit von seinem Herzen setzt erstmal eine Sache voraus. Und diese Sache ist was? Diese Sache ist Wissen. Ilm, wie Imam Bukhari sagt, Al-Ilmu qabl al-Qawli wal-Amal. Das Wissen kommt vor Rede und Tat. Das heißt, wenn ich etwas bezeuge, denn was ist eine Bezeugung? Eine Bezeugung heißt, dass ich etwas sage, etwas aussage von meinem Herzen, wovon ich Wissen habe. Ikhbarun an ilmin tam. Also eine Ausdruck von vollkommenem Wissen, dass man genau weiß, was man sagt. Und viele Leute heutzutage, viele Muslime, die wissen nicht, was es heißt. La ilaha illallah. Ihr La ilaha illallah hat nichts mit dem La ilaha illallah zu tun, was uns der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelehrt hat. Deswegen wollen wir heute mal lernen, was bedeutet das eigentlich wirklich La ilaha illallah. Dieses Wort, was so leicht auf der Zunge ist, aber so schwer in der Waage. Musa a.s. Er bat Allah darum, dass er ihm einen Dhikr bzw. ein Dua beibringt, und dann brachte ihm Allah die Dua bei, La ilaha illallah. Und Musa a.s. sagte, ja, La ilaha illallah sagt jeder. Und da sagte Allah also sinngemäß, wenn La ilaha illallah in der einen Waagschale ist und die ganze Welt in der anderen Waagschale ist, also sinngemäß Übersetzung, dann wird La ilaha illallah das andere auswiegen. Also so eine Bedeutung hat dieses Wort. Warum hat das noch so eine Bedeutung für dich? Das ist das Wort, was uns vor der Hölle rettet, wenn wir es wirklich verstehen und wirklich in der Tat praktizieren. Als allererstes müssen wir wissen, wofür hat Allah uns erschaffen? Wofür hat Allah uns geschaffen? Allah sagt in Surah 51, Vers 56, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ich habe die Menschen und die Djinn nur dazu erschaffen, damit sie mir dienen. Das heißt, dein Dasein ist davon abhängig, dass du Allah dienst. Das ist deine Aufgabe, das ist der Sinn deines Lebens, dass du Allah dienst. Wenn du Allah dienst, freiwillig, dann, wie dienst du Allah? Dass Allah dienen, die Ibadah bedeutet, dass man etwas tut, was Allah liebt, was Allah wohlgefällig ist, von den Taten und von den Worten, die offensichtlich und verborgen sind. Das heißt, wenn du betest, das ist eine gottesdienstliche Tat, das ist eine Ibadah. Wenn du fastest, das ist eine gottesdienstliche Tat, das ist eine Ibadah. Wenn du Angst hast vor Allah subhanahu wa ta'ala, dann ist das eine Ibadah. Denn Allah sagt im Koran, فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنتُمْ مُؤْمِنِينَ. Und fürchtet nicht sie, sondern fürchtet mich, wenn ihr Gläubige seid.
Das heißt, Allah befiehlt diese Sache, das heißt, es ist etwas, was ihm wohlgefällig ist. Allah befiehlt, dass man Dua zu ihm macht. قَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Also sinngemäß übersetzt, euer Herr hat gesprochen. Betet mich an, macht Dua zu mir. Dua. Oh Allah, helf mir. Ich werde euch antworten. Das heißt, du machst Dua zu Allah, er wird dir antworten. Und dann sagt er, wahrlich, diejenigen, die zu hochmütig sind, mir zu dienen, die werden erniedrigt in Jahannam reingehen. Das ist eine Sache, die man wissen muss. Und der Prophet sagt, Inna Dua huwa al-Ibadah. Wahrlich, die Dua, also das Bittgebet, ist die Ibadah. Weil es eine ganz wichtige Form der Ibadah ist. Also haben wir jetzt gesehen, was ist Ibadah? Das ist Allah dienen, also Allah Dua zu ihm machen, Angst vor ihm haben, ihn um Hilfe rufen, anbeten, fasten, Zakah geben, die Sachen, die man kennt. Warum habe ich das erwähnt? Ich habe eben von La ilaha illallah geredet. Ich habe gesagt, dass La ilaha illallah so eine wichtige Bedeutung hat. Und jetzt habe ich den Gottesdienst genannt, dass Allah uns dafür erschaffen hat, für den Gottesdienst. Warum habe ich das erwähnt? Weil zwischen dem Wort La ilaha illallah und der Tatsache, dass wir dazu erschaffen worden sind, um Allah zu dienen, besteht eine Verbindung, eine ganz enge Verbindung. Die erste Sache ist, was heißt Ilah überhaupt? Weil da fängt schon das große Missverständnis der Leute an. Was heißt Ilah? Ilah heißt Al-Ma'bud, das ist derjenige, der angebetet wird. Und Allah ist der eine, der angebetet wird. Deswegen heißt La ilaha illallah eigentlich, sinngemäß, niemand hat das Recht, angebetet zu werden außer Allah. Das heißt, wenn du Dua machst, du machst Dua zu Allah. Wenn du betest, du betest zu Allah. Also es gibt natürlich natürliche Angst, wenn jemand mit einem Messer vor einem steht, aber du weißt genau, er kann dir nur schaden, wenn Allah das für dich geschrieben hat. Wie der Prophet sallam zu Ibn Abbas radiallahu anhu mal gesagt hat, er sagt zu ihm sinngemäß, wenn sich die ganze Welt versammeln, oder beziehungsweise die ganze Umma versammeln, um dir irgendetwas zu nutzen, so können sie dir nur in dem nutzen, was Allah für dich geschrieben hat. Und wenn sich die ganze Welt versammelt, um dir irgendetwas zu schaden, so können sie dir nur in dem schaden, was Allah für dich geschrieben hat. Die Stifte sind hochgehoben und also das, worauf geschrieben worden ist, die Papiere, also die Schreibrollen sozusagen, die sind getrocknet. Das heißt, niemand kann dir nützen, niemand kann dir schaden. Bete zu Allah. Also La ilaha illallah heißt, niemand hat das Recht, angebetet zu werden außer Allah. Wenn man heute jemanden fragt, was heißt Ilah, was heißt Allah, die meisten sagen, ja, ich glaube an einen Gott. In den meisten Religionen heute sieht man, dass sie sagen, wir glauben an einen Gott. Oder zumindest wir glauben an einen höheren Gott. Zum Beispiel die Hindus, die sagen, ja, wir haben zwar 200, was weiß ich, wie viele tausende verschiedene Skulpturen die haben, aber die sagen, ja, wir haben einen höheren Gott, also ein oberes Wesen, so der Chefgott, so nach dem Motto Vishnu, beziehungsweise Brahma, wenn ich das richtig ausspreche. Und so war das eigentlich in allen Zeiten. Zum Beispiel die Griechen, die sagen Zeus. Zeus ist der größte Gott, die anderen ja sind Untergötter. Die beten wir an als Vermittler, zum Beispiel. Oder die Römer, die sagen, wir haben einen größeren Gott. Und heute, wenn man jemanden fragt, was ist denn Gott für dich? Was bedeutet für dich La ilaha illallah? Sagt er, ja, Gott, Allah, das bedeutet für mich ein höheres Wesen. In Deutschland triffst du zum Beispiel Leute, die sagen, ja, ich glaube nicht an Gott, aber ich glaube, da ist irgendwas. Irgendwas gibt es da. Ja, was ist denn das, was da gibt? Das ist Gott. Du hörst viele Leute, frag mal auf der Straße, frag mal irgendwelche Leute, du fragst sie, was ist für dich, was bedeutet für dich Gott? Da sagen die ja ein höheres Wesen oder so. Ja, oder der andere sagt, dadurch, dass jetzt in Deutschland oder in der europäischen Welt, der westlichen Welt, Gott so vermenschlicht worden ist, der denkt dann an Jesus oder so. Und deswegen sagt er, nee, das lehne ich ab, weil das passt nicht zur Fitra. Der sagt, wie kann ein Mensch, der selber ans Kreuz genagelt wird, Gott sein? Aber viele Leute denken, es gibt irgendwie ein höheres Wesen. Gott ist ein höheres Wesen. Ja, was ist ein höheres Wesen? Da sagt er ja, der Schöpfer, der Lenker, der Besitzer, allmächtig, allwissend, ist klar. Weil das erkennst du schon, wenn du dich umschaust. Du schaust dich siehst diese Welt, diese komplizierte Schöpfung, du siehst dein Gehirn
dann sagst du, der das Gehirn erschaffen hat, der muss auch wissen, der muss doch das Recht wissen haben. Der muss allwissend sein. Der dieses Universum erschaffen hat, was muss der für ein Wissen haben? Sagst du, er ist allwissend. Was muss derjenige, der dieses Universum hat, noch haben? Er muss Fähigkeit haben. Qudra, Macht haben, also Allmacht. Das sind Sachen, die jemand sofort erkennt. Aber was hat Gott von dir erwartet? Dass du das erkennst? Die meisten Menschen, wie ich schon gesagt habe, die erkennen das. Aber die haben nicht bezeugt, La ilaha illallah, dass niemand das Recht hat, angebetet zu werden aus Allah. Sondern was haben die gemacht? Die haben beispielsweise, die sagen zum Beispiel, ja okay, wir glauben schon, es gibt einen Gott, es gibt ein höheres Wesen, aber die haben andere neben Allah angebetet. Und viele Muslime heute, die denken, wenn sie sagen, ich glaube, es gibt ein höheres Wesen, einen Schöpfer, Lenker, Herrscher, dann denken sie, jetzt sind sie auf der richtigen Seite. Und das nützt gar nichts. Warum nützt das gar nichts? Weil Allah hat die Gesandten nicht geschickt, damit wir wissen, dass es Gott gibt. Er hat die Bücher nicht herabgesandt, damit wir wissen, dass es Gott ist, dass es Gott gibt. Er hat die Welt nicht erschaffen, damit wir wissen, dass es einen Gott gibt. Denn es gibt ein Maudu-Hadith, das heißt ein Hadith, der erfunden ist. Dieser Hadith sagt, das soll angeblich ein Hadith Qudsi sein, ich will euch nur warnen, damit ihr die Leute von Alul Bida wa Dalal schon mal erkennen könnt. Der heißt, ich war ein verborgener Schatz und ich wollte erkannt werden, da erschuf ich die Schöpfung. Und da dieser Hadith, der ist total falsch, den gibt es gar nicht. Sondern warum hat Gott die Gesandten geschickt? Wir haben es eben gelesen. Sure 51, Vers 56. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Und jetzt noch ein genauerer Beweis. Also das ist jetzt der Beweis dafür, dass Allah uns erschaffen hat, um ihm zu dienen. Da kommt natürlich direkt die Frage, wie, warum? Warum sollen wir Allah dienen? Braucht Allah unseren Gottesdienst? Nein, Allah braucht unseren Gottesdienst nicht. Er ist ihm wohlgefällig, aber bei Allah ist es nicht so, als wenn jetzt jemand beispielsweise Gott nicht dient, dass dann der allmächtige Gott Allah einen Schaden davon hätte, sondern du hast den Schaden. Derjenige, der Gott nicht dient, der ist derjenige, der den Schaden hat. Warum? Weil deine Schöpfung, deine Natur ist dazu erschaffen. Wenn du gegen deine Natur handelst, ist es so, als wenn jemand zum Beispiel ein Auto herstellt, einen Dieselmotor, und er schüttet Benzin rein. Dieser Dieselmotor, dieser Motor wird kaputt gehen. Und so sieht man viele Menschen, die sind dazu erschaffen worden, Gott zu dienen, Halal-Sachen zu essen, Halal-Sachen zu trinken. Was machen sie? Sie trinken Sachen, die haram sind. Weil der Gottesdienst ist sowohl, die Ibadah ist sowohl das, was du als Pflicht verrichtest, und auch das, was du unterlässt, weil Allah es dir verboten hat. Also ist es auch ein Gottesdienst, wenn du beispielsweise siehst, es gibt in dem Kaufregal Alkohol, Bier und so weiter, und du sagst, nee, das trinke ich nicht, ich trinke Bananensaft, weil Alkohol ist verboten. Das ist auch Ibadah. Das heißt, was macht der trinkt Alkohol, und heute sehen wir in Deutschland das Chaos. Wie viele Millionen Menschen sind alkoholabhängig? Wir sehen Zina, Leute, die sich nicht an Gottes Gesetz halten. Wie viele Millionen Menschen, wie viele Millionen Kinder gibt es aus Unzucht? Und wie viele von diesen Kindern haben nachher Probleme mit Drogen, psychische Probleme und so weiter? Das heißt, wenn wir uns von der Rechtsleitung Gottes abwenden, werden wir auf jeden Fall Schaden haben. Ein Schaden, erstmal schon in Diesseits, ja, dass man eben lebt wie Baheim. فَمَنْ أَرَدَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً دَنْكَ. Und wer sich von meiner Rechtsleitung abwandt, dem wird ein grausames Leben beschert werden. Erste Sache. Zweite Sache, was sagt Allah im Koran? وَمَنْ يَأْسِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ خَالِدِينَ فِيهِ أَبَدًا. Und wer sich Allah und seinem Gesandten widersetzt, für den ist das Nar und Jahannam. Und hier diese Ayat, was sagt der Nar und Jahannam? Er sagt nicht nur Nar, er sagt Nar und Jahannam. Warum? Weil das Nar im Jahannam, das Feuer im Jahannam, in der Hölle, ist 70 Mal heißer als das heißeste Feuer hier. Und dann sagt er, Khalidina fihi abada. Er wird dort ewig bleiben. Ewig. Also es ist nicht nur 5 Tage, 1 Woche, 3 Wochen Strafe, oder manche, die gehen schnell. In Deutschland sieht man das ja, die vergewaltigen mal ein Kind, dann sagen die, ach klar, gehe ich 3 Jahre ins Knast, 3 Jahre in den Knast hinein,
dann mache ich einen da auf Balla Balla, also dass ich nicht mal alle Tassen im Schrank habe, dann komme ich wieder raus, vergewaltige das nächste. Nein, in dieser Hölle, Allah, man kann vielleicht hier die Behörden, die kann man vielleicht an der Nase herumführen, ja? Die kann man vielleicht ein bisschen veräppeln, aber Allah weiß alles, Allah weiß das Innerste der Brüste. Und bei ihm entgeht nichts, er weiß, was in deiner Brust ist, er weiß alles. Das heißt, also diese Leute, wer jetzt beispielsweise nicht dieses La ilaha illallah bezeugt, wird in die Hölle gehen für alle Ewigkeit. Und das ist eine ganz wichtige Sache. Nächste Ayat, also wir haben gesehen, Sure 51, Vers 56, Allah hat die Schöpfung erschaffen, damit wir ihm dienen. Und wer hat jetzt den wirklichen Nutzen? Den wirklichen Nutzen haben wir. Wir haben entweder den Schaden, wenn wir nicht dienen, im Diesseits und Jenseits, oder wir haben den Nutzen. Denn Allah sagt auch im Koran sinngemäß, dass er denjenigen, die gute Werke tun, egal ob Mann oder Frau, wenn sie gläubig sind, ein gutes Leben bescheren wird. Und natürlich der größte Erfolg ist, wie Allah im Koran sagt, wie wir eben schon gesagt haben. Und wer Allah und seinem Gesandten gehorcht, der hat einen gewaltigen Gewinn erlangt. Und der gewaltigste Gewinn, den wir erlangen können, ist was? Ist Jannah, ist das ewige Leben im Paradies. Wo Allah in einem heiligen Hadith sagt, Inni adatu li ibadi salihina ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatar ala qalbi bashar. Ich habe für meine rechtschaffenen Diener vorbereitet, was kein Auge gesehen, kein Ohr gehört und was noch nicht beim Herzenswunsch eines Menschen vorstellbar war. Also dies hat der allmächtige Gott, Allah subhanahu wa ta'ala, für uns vorbereitet. An anderer Stelle sagte er im Koran, Udkhuluha bisalam. Tretet in ihn ein, in den Paradies, in Frieden. Welcher Mensch will Frieden? Wir wollen alle Frieden. Dhalika yawmul khulud. Dies ist der Tag der Ewigkeit. Das heißt, diesen Frieden, dieses Paradies hast du nicht für 3 Wochen. Wie Urlaub im Club Med, wie ich immer sage, oder irgendwas. Dies ist der Tag der Ewigkeit. Und was sagt er dann? Was gibt es dort für die Leute, die dort reingehen? Lahum ma yasha'una fiha wa ladayna mazid. Dort gibt es für sie, was sie wollen, und bei uns gibt es noch mehr. Mazid, Zusatz. Was ist Zusatz? Dass du Allah siehst. Das ist das höchste Ziel im Paradies. Dass du Allah subhanahu wa ta'ala siehst. Und das ist der größte Lohn für die Leute, dass sie Allah subhanahu wa ta'ala sehen können. Jetzt werden einige Leute, weil die leider mit zu vielen Leuten von Alul Bid'a wa Dalal zu tun haben, die werden dann sagen, wie Allah sehen, Allah ist doch kein Mensch und so. Nein, wir haben auch nicht gesagt, Allah ist ein Mensch. Wir haben auch nicht gesagt, Allah ist wie du und ich oder Allah ist so, sondern Allah ist Allah. Aber Allah, der Prophet sagt, dass wir Allah subhanahu wa ta'ala so deutlich sehen werden, sinngemäß so deutlich sehen werden wie den Vollmond an einer klaren Nacht, wo keine Wolken sind. Heißt jetzt nicht, dass jemand das falsch versteht und denkt, Allah sieht aus wie der Vollmond, dass man ihn so deutlich sehen wird. Also man wird Allah sehen. Der Prophet sagt, dass in vielen Hadithen hat er das gesagt, da gibt es keinen Zweifel. Und auch im Koran steht, Gesichter werden an diesem Tag strahlen, sie werden zu ihrem Herrn blicken. Das heißt, die Menschen werden an diesem Tag zu ihrem Herrn schauen. Und das ist eine ganz wichtige Sache und wir glauben daran, was im Koran und der Sunna ist. Das ist eine ganz klare Sache. Also dafür sind wir erschaffen worden. Wir haben den Nutzen davon. Jetzt, ich habe eben gesagt, Allah hat die Schöpfung erschaffen zu diesem Zweck. Nicht um erkannt zu werden, wie einige Leute das sagen, dieser Maudu' Hadith, dieser erfundene Hadith. Übrigens sagt der Prophet sallallahu man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wer also absichtlich über mich lügt, der wird seinen Platz in der Hölle einnehmen, im Feuer einnehmen. Und wer also einen Maudu' Hadith verbreitet, ein Hadith, der erlogen ist, erfunden ist, verbreitet den und er weiß das, der macht das absichtlich, möge allein Recht leiten. Nächste Sache, also wir haben gesagt, Allah hat die Schöpfung dafür erschaffen, er hat die Gesandten dafür gesandt und hat die Bücher dazu herabgesandt. Jetzt kommt der nächste Beweis, klarer Beweis, warum hat Allah uns erschaffen, warum hat er diese Religion gesandt? In Sure 16, Vers 36, er sagt, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Wir haben in jeder Gemeinschaft Gesandte also erstehen lassen, dass sie den Menschen lehren, was? Dass es einen Gott gibt. Guck, er sagt hier nicht, weil es einen Gott gibt. Warum? Weil Allah hat die Menschen schon auf eine bestimmte Art Vorschöpfung gegeben,
aus Adam heraus, dass sie halt bezeugt haben, dass es Gott gibt. Deswegen, der Mensch hat in der Fitra einen Glauben an Gott. Viele Menschen sagen heutzutage, ich glaube nicht an Gott. Sie haben Zweifel. Ist nicht so, dass sie nicht an Gott glauben. Sie haben Zweifel. Warum haben sie Zweifel? Erstmal, weil sie sehen, die Widersprüche in ihrer eigenen Religion sehen. Da sagt sich zum Beispiel jemand, ja, wie soll ich an Gott glauben? Zum Beispiel, wie jetzt zum Beispiel manche Leute sagen zum Beispiel Bhagwan, ja, Oshu, das ist der Gott. Ja, aber andere sagen dann dazu, ja, Bhagwan Oshu, der ist geboren im 1931 oder so oder früher und gestorben im Jahr 1991 oder irgendwie sowas. Was ist das für ein Gott? Und der hat Kinder gehabt und der ist gezeugt worden und der hat Asthma gehabt, Diabetes gehabt und Rückenschmerzen gehabt. Was ist das für ein Gott? Da glaube ich doch nicht dran an so einen Gott. Oder jemand sagt, Jesus ist Gott. Ja, weil die Christen sagen, Jesus ist Gott. Und da sagt Jesus. Und Jesus sagt, sagt also in der Bibel, in Markus 13, Vers 32, er sagt, er weiß nicht, wann der jüngste Tag ist. Das weiß nur Gott. Ja, wie kann Gott nicht wissen, wann der jüngste Tag ist? Und er sagt, ich bin nicht Gott, Gott weiß, wann der jüngste Tag ist. Und das ist das Problem, warum viele Leute den Glauben aufgegeben haben. Sie glauben eigentlich im Inneren an diese höhere Macht, aber wo ist der Weg, dem sie folgen? Und viele wollen an dem Weg auch nicht folgen. Die wollen lieber Fußball-WM gucken und in Ruhe gelassen werden. Weil die denken, die würden so glücklich leben, dabei sind sie die unglücklichsten Menschen. Du brauchst dir nur mal in Deutschland anzugucken, wie die Altenheime aus allen Nähten platzen. So. Das heißt, die Menschen sind erschaffen worden, die meisten glauben an Gott. Wann sieht man das ganz deutlich? Wenn das Flugzeug im Sturzflug ist. Oh, wenn es dich gibt, dann rette mich. Oh, dann fängt er auf einmal an Gott zu glauben. Jeder. Glaub es mir, irgendeiner, der glaubt auf jeden Fall an Gott oder an eine höhere Macht. Flugzeug oder der Vater liegt im Sterben. Plötzlich, schau dir die Todesannoncen an. Es gibt keine Tode. Wenn ein Mensch in der Familie gestorben ist, glauben plötzlich alle an Gott. Die glauben, sie haben nie was für Gott gemacht, aber sie kommen jetzt ins Paradies. Geh mal in die Zeitung, schau dir mal die Todesannoncen an. Du warst ein guter Mensch, jetzt bist du im Himmel beim Petrus und solche Sachen stehen da. Das glaubst du nicht. Ja, also das heißt, die Menschen, die haben diese Veranlagung, aber die bekommen Zweifel. Zu viel Dunja, gehen morgens raus um 7 Uhr, kommst abends um 7 Uhr wieder rein, keine Zeit, komm, schalte den Fernseher ein, Lindesstraße, das war's. Das ist das Problem. Also, die Gesandten, ich habe gesagt, die sind gesandt worden. Warum? Nicht um zu sagen, es gibt einen Gott, sondern um zu sagen, dient dem einen wahren Gott. Dient Allah, dient eurem Schöpfer und vermeidet die Anbetung der anderen Dinge. Der Tarut zum Beispiel, eigentlich ist ein Tarut jemand, der dazu führt, dass der Mensch über die Grenzen schlägt. Im speziellen Sinne, Iblis ist ein Tarut. Ja, weil der versucht, die Menschen in die Hölle zu führen. Der versucht, die Menschen von der Ibadah, von dem Gottesdienst Allah gegenüber wegzuführen. Es könnte jemand sagen, ja, ich diene nicht Allah, aber ich diene niemandem. Kadhabt, Lüge, du dienst jemandem. Denn es kann nicht sein, wenn du niemandem dienst, dienst du dem Shaitan. Weil das hat dir der Shaitan befohlen, ob das weiß oder nicht, dass du niemandem dienst. Weil du musst Allah dienen. Und du darfst niemandem neben ihm dienen. Und in Deutschland ist es so, oder in der westlichen Welt, es gibt viele Leute, die sagen, sie haben keine Religion. Aber ich sage, jeder hat eine Religion. Zum Beispiel, der hat ein wichtiges Gespräch. Der will eine neue Arbeit bekommen. Er hat sich schon 10-mal beworben. 10-mal haben die gesagt, geh nach Hause. Du passt hier nicht rein. Du bist zu kurz, du bist zu klein, du bist zu groß, du bist zu dick. 10-mal haben sie das zu ihm gesagt. Beim 11. Mal zieht er die blaue Krawatte an und er wird genommen. Von diesem Tag an ist die blaue Krawatte seine Religion. Immer wenn er irgendeinen wichtigen Termin hat, zieht er die blaue Krawatte an. Das ist eine neue Religion. Der sieht das nicht als Religion, aber es ist eine neue Religion. Und jetzt kommen wir zurück zu dem Vers, ja, 1636. Also wir haben in jeder Gemeinschaft Gesandte gebracht, auf das sie den Menschen lehren. Das heißt, Allah hat alle Gesandten mit dieser Botschaft gebracht. Was? Dient dem einen Gott alleine, die Anbetung aller anderen. Washtanibu Tarut. Ja, nur Gott Allah alleine wird angebetet.
Alle sind damit gesandt worden. Jetzt haben wir geschaffen, die Propheten sind ersandt worden und die Propheten sind mit Büchern gekommen. Also sind die Bücher auch zu diesem Zweck herabgesandt worden. Und in diesem Vers ist etwas ganz Wichtiges. Was ist das? Da ist als allererstes der Iman Billah, das ist, dass du Allah alleine dienst. Das ist der Iman Billah. Und Kufr bi Tarut. Und das ist das Wort La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha ist Kufr bi Tarut. Alles, was daneben angebetet wird, dass du es nicht anbetest, dass du es falsch ansiehst, dass du es verachtest, das ist sehr wichtig. Weil viele Leute sagen, ich glaube an Allah, ich diene an Allah, ich diene Allah. Aber die Christen, die haben auch eine Religion, die dienen auch Gott und so. Das nützt nichts. Unbedingt, Labud, muss unbedingt dabei sein, La ilaha, Kufr bi Tarut und illallah, der Iman Billah. Und das ist eine ganz wichtige Sache, weil viele Menschen, die verstehen das heute nicht, die sagen, sie dienen Gott. Sie sagen, sie dienen Gott. Und jetzt kommt die nächste Sache, weil ein nächstes Missverständnis, was viele in dieser Sache haben, da kommen wir nochmal zu hinten zurück, weil sie denken wirklich, wie zum Beispiel, es gibt Muslime, sie denken, es reicht, wenn sie an eine höhere Existenz glauben. Wenn sie daran glauben, dass Gott der Allmächtige ist. Und so weiter. Aber das reicht nicht. Warum? Weil sogar die Mushrikun in Mekka, was haben die gemacht? Die haben an Allah geglaubt. Beweis dafür ist was? Beweis dafür ist beispielsweise in Sure 10, Sure Yunus, ziemlich am Anfang, dort steht, Kul may yarzuqukum min as-samai wal ard, amma yamliku as-sam'a wal absar, wa may yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, wa may yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah, fakul afala tattaqun. Das heißt, der Prophet soll sprechen, sprich, wer versorgt euch von Himmel und Erde? Und wer hat Gewalt über Gehör und Gesicht? Und wer bringt das Tote aus dem Lebendigen hervor und das Lebendige aus dem Toten? Und wer regelt die Angelegenheiten? Was sagen die? Allah. Sprich, wollt ihr nicht gottesfürchtig sein? Das heißt, die Mekkaner haben schon daran geglaubt, dass Allah der Herr ist. An anderer Stelle sagt Allah zu Mohammed, Kul, liman al-ardu wa man fiha. Sie sagen, Allah gehört das. Und dann Kul, man Rabbus Samawati Sabbi wa Rabbul Arshil Azim. Wer ist der Herr der 7 Himmel und der Herr des gewaltigen Throns? Die sagen Allah. Und das ist eine ganz wichtige Sache. Jetzt will ich hier darauf mal eingehen, der Arsch. Was ist der Arsch? Wir hören im Koran, lesen wir immer die Suratul Baqarah, Vers 255, Ayat al-Kursi. Da lesen wir, Wasiya Kursiyu Samawati wal Ard. Sein Kursi dehnt sich aus über Himmel und Erden. In einem Hadith sagt der Prophet sallallahu alaihi wasallam, der Kursi, wörtlich Stuhl, eigentlich Thronschemel gemeint, ja, der ist gegen die ganze Schöpfung, wir müssen uns das mal vorstellen, die Schöpfung, wie riesengroß das ist. Dieser Planet in unserem Sonnensystem. Ja, dieses Sonnensystem ist so riesengroß, also kann man sich schon gar nicht vorstellen. Und dieses Sonnensystem ist eines von Millionen Sonnensystemen in der Milchstraße. Und diese Milchstraße, sagt man, ist eine von zig Milchstraßen dieser Galaxie. Und man sagt, es gibt Millionen von Galaxien. Und vielleicht ist das gerade mal der erste Himmel. Allah spricht von 7 Himmeln. Und diese 7 Himmel, Allah könnte auch 100 Himmel schaffen, das ist für ihn alles ein leichtes. Innama amruhu, idha arada shay'an, ay yaqula lahu kun fayakun. Wenn er etwas machen will, eine Angelegenheit macht, dann sagt er nur sei und sie ist. Das heißt, der Thronschemmel, der Kursi, dehnt sich über diese ganzen Sachen aus und der Prophet sagt, dieser Thron, diese ganze Erde und ganze Himmel und alles, diese ganzen Galaxien, die sind gegen den Thron, also wir wissen jetzt, die Galaxien sind gegen den Thronschemmel so wie einen Ring, den du in die Wüste wirfst. Kannst du dir das vorstellen? Stell dir mal vor, du gehst in die Wüste und du verlierst deinen Ring. Und du willst deinen Ring nachher wiederfinden. Unvorstellbar. Unvorstellbar, die Schöpfung Allahs. Und dieser Kursi, der Thronschemmel, der ist gegen den Arsch, von dem wir reden. Ma Rabbus Samawati Sabbi wa Rabbul Arshil Azim. Und wer ist Herr des gewaltigen Throns? Dieser Thronschemmel, dieser Kursi ist gegen den Arsch
wie ein Ring, den du in die Wüste wirfst. Subhanallah. Kannst du dir jetzt vorstellen, mit wem du es zu tun hast? Kannst du dir dann erstmal Allah vorstellen? Nein, Allah kannst du dir nicht vorstellen. Allein an der Schöpfung scheiterst du. Was ist erst mit dem Schöpfer? Allein an der Schöpfung verzweifelst du. Und was haben die Mekkaner gemacht? Die Mekkaner haben daran geglaubt. Die Mekkaner haben geglaubt, dass Allah der Herr des gewaltigen Throns ist. Was heißt der Rabb? Heißt der Schöpfer, der Lenker, der Besitzer. Gibt es noch einen anderen? Nein, sie haben das geglaubt. Was war ihr Fehler? Und das ist das Problem, wie heute viele Leute in die Irre gehen. Von den Leuten, die sich Muslime nennen. Die sagen, la ilaha illallah. Die sitzen vielleicht im Kreis und sagen, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. 100-mal la ilaha illallah. Aber haben nie verstanden, worum es da geht. Die sagen genauso la ilaha illallah, wie vielleicht in seinem Gedanken, dann hätte Abu Lahab das auch gesagt. Und Abu Talib hat das auch gesagt. Abu Jahl das auch gesagt. Weil die haben geglaubt an Allah. Die haben geglaubt, Allah ist der Obergott. Was war ihr Problem? Was war ihr Fehler? Aber die wussten, was La ilaha illallah bedeutet, dass La ilaha illallah bedeutet. Wenn du weißt, dass Allah derjenige ist, der dich erschaffen hat, derjenige ist, der dich lenkt, derjenige ist, der dich besitzt, derjenige ist, der die vollkommenen Eigenschaften besitzt, allwissend, allmächtig, allhörend, allsehend und so weiter, dann ist er auch der Einzige, den du anbeten darfst. Aber sie wollten andere neben ihn anbeten. Warum? Tradition. Heutzutage auch, sagst du zu einem Muslim, das ist falsch in deiner Religion, sagt er Tradition. Mein Vater hat gemacht, Opa, Uropa, die haben auch so gemacht. Kann nicht verkehrt sein, was die gemacht haben. Die waren bestimmt auch richtig. Genauso war das bei denen auch. Abu Talib, nein, ich sterbe auf der Religion von Abdul Muttalib. Das ist das Problem. So, was war ihr Problem? Warum haben sie andere angebetet? Man sagt sich eigentlich, ist doch eigentlich unlogisch, oder? Dass jemanden anbetet, der ihm nicht hilft. Warum haben sie die angebetet? Da steht in Sure 10, Vers 18 zum Mitschreiben: وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. Sie dienen neben Allah welchen, die ihn nicht schaden können und nicht nützen können. Was sagen sie? Das sind unsere Fürsprecher bei Allah. Das sind unsere Fürsprecher bei Allah. Wir beten die nur an, wir gehen zu denen ihrem Grab, ja, machen Tawaf ums Grab. Weil das sind unsere Fürsprecher, nicht, wir wissen, nein, Allah ist derjenige, Allah ist der Allmächtige, Allah hat die Macht. Die sind nur unsere Fürsprecher. Und an anderer Stelle, und wie viele Muslime siehst du heute so? Du sagst zu ihm, du darfst das nicht. Das ist Schirk. Das ist kein Schirk. Ich glaube, es gibt nur einen Gott. Was heißt Schirk? Schirk heißt beispielsweise, dass man glaubt, es gibt einen anderen Schöpfer neben Allah. Oder dass man Gott Eigenschaften gibt, die speziell für die Schöpfung sind. Oder zum Beispiel, wie jetzt zum Beispiel im Christentum in der Bibel steht, in Genesis, das ist das erste Buch Moses, Kapitel 3, Vers 9, dass Gott durch den Paradiesgarten gestampft ist und hat Adam gesucht und Adam hat sich hinterm Baum versteckt und Gott hätte gesagt, Adam, wo bist du? Genesis 3, Vers 9. Ja, das ist zum Beispiel, dass man Gott menschliche Eigenschaften gibt. Oder dass man einem Mensch göttliche Eigenschaften gibt. Was ist eine Eigenschaft von Gott? Alimul Ghaibi wa Shahada. Er weiß das Verborgene und das Offenbare. Und wenn wir zum Beispiel sagen, der Wahrsager, der weiß das, oder der Wahrsager oder der Sufi-Sheikh, die wissen zum Beispiel, was in der Zukunft passiert, dann ist das Schirk. Ja, oder wie ich schon gesagt habe, wenn man jemand anderen außer Allah anbetet. Was ist der Beweis dafür, dass wenn man jemand anderen außer Allah anbetet, Allah sagt im Koran, وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Dient Allah, also Ibadah. Und was ist jetzt das Gegenteil von Ibadah? وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. Also, dass du außer Allah jemand anderen anbetest. Also bete nur Allah an. Subhanallah. Und wie gesagt, das ist dann ihr Grund. Du siehst dann viele Leute heute, die sich Muslime nennen, und die sagen dann zu dir, nein, wir dienen denen nicht. Also ich glaube an Gott. Wie gesagt, wir haben jetzt schon festgestellt, das ist alles Quatsch. Wenn sie damit fertig sind, wenn sie sagen, ja stimmt, man darf nur Gott alleine anbeten, was sagen sie dann? Dann sagen sie, ja, du hast recht. Also die sagen zu euch, du hast recht, man darf nur Gott alleine anbeten, ja?
Aber ich bete den ja gar nicht an. Wenn ich Dua zu dem mache, ich sitze hier und sage, oh Mohammed, gebe mir dies und das und das und das und das und vergebe mir meine Sünden und mache dies und das und das und das. Das ist doch kein Schirk. Aber was ist das denn? Du hast gesagt, man darf Ibadah nur zu Allah machen. Jetzt, was ist das denn? Das ist Dua. Wa inna Dua huwa al-Ibadah. Und die Dua ist Ibadah. Das heißt, du hast eben gesagt, man darf nur Allah alleine anbeten. Und jetzt sagen wir, Dua ist Ibadah, Dua ist eine Anbetung. Und du machst Dua zum Propheten sallallahu alaihi wasallam. Du sagst, oh Prophet, vergib mir meine Sünden. Oh Prophet, gib mir Kinder. Oder oh Wali, oh Fulan, oh Fulan, oh Fulan. Oh du der und das und die. Und du rufst irgendwelche anderen an. Was sagt der Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Ibn Abbas radiallahu anhuma? Iza sa'alta fas'alillah. Wa iza sta'anta fasta'in billah. Wenn du fragst, so frage Allah. Und wenn du um Hilfe bittest, so bitte Allah um Hilfe. Das ist etwas, was Allah wohlgefällig ist. Und wenn sie Allah um Hilfe rufen, dann gibt er ihnen seine Antwort. Und das ist ein ganz wichtiger Punkt. Wenn sie damit fertig sind, dann sagen sie, ja, wie kannst du sagen, dass derjenige, der jetzt Dua macht, zum Beispiel zum Propheten oder zu Heiligen oder so, dass er Kafir ist? Der sagt doch, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Subhanallah. Was ist die erste Pflicht, mit der die Propheten a.s. gekommen sind? Tawhid. Bete nur Allah alleine an. Wenn wir jetzt zum Beispiel sagen, jemand, der sagt, ist das Gebet Pflicht im Islam? Er sagt, nein, man muss nicht beten. Kann man heute anders verstehen. Ist der Kafir Pflicht? Nein. Ist Hajj Pflicht? Nein. Dann sagen wir, der ist Kafir. Dann sagen wir, der ist Kafir. Glaubt ihr an das eine von dem Buch? Glaubt ihr nicht an das andere von dem Buch? إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. Hier, ein Vers und dann ist derjenige raus aus der Religion. Jetzt sagt der eine, ja, stimmt, wenn er sagt, Gebet ist keine Pflicht, ist der Kafir. Geht zu irgendeinem Buch von den 4 Madhaib, da gibt es Babu Hukm al-Murtad, das Buch von den Regeln, für den der von der Religion abfällt. Das ist ganz klar. Also wer zum Beispiel sagt, eine Sache, die ist ma'lum min ad-din bi darura, die ist notwendigerweise von der Religion bekannt, der sagt, nein. Also, das muss man heute nicht machen. Beten war früher. Ich bete nur 3 Gebete, ich bete nur 1 Gebet. Er sagt, das ist halal. Bitifaq, also Ijma, also Konsens von Ulama. Wenn der sagt, ich muss nur einmal am Tag beten, ist Kafir. Da gibt es gar keine Frage. Der Ikhtilaf ist, wenn der weil der Keslan ist, weil der krank ist, weil der also faul ist, nicht betet. Das ist die Meinungsverschiedenheit. Aber nicht, wenn jemand sagt, Gebet ist keine Pflicht. Also du sagst, wenn jemand sagt, Gebet ist keine Pflicht, der ist Kafir. Und jetzt sagst du, die Pflicht, die davor kommt, La ilaha illallah, Tawhid, ist kein Kafir. Wenn er das nicht befolgt und betet andere neben Allah an. Und Allah sagt, er ist Kafir. Was hat Isa a.s.? Isa a.s. sagt in Surah 5, Vers 72, لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ وَقَالَ الْمَسِيحُ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ اعْبُدُوا اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ. Also ungläubig sind schon diejenigen geworden, die sagen, Allah ist mit der Messias, der Sohn der Maria. Und der Messias hat schon gesagt, oh Kinder Israels, dient Allah, meinem Herrn und eurem Herrn. Und was sagt er danach? Jetzt kommt Dienen, was kommt danach? Schirk. Innahu ma yushrik billah, faqad harrama Allahu alayhi al-Jannah, wa ma'wahu an-nar, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Denn derjenige, der Allah Schirk begeht, das heißt, wir haben eben von Ibadah, Ubudullah, Rabbi wa Rabbakum, dient Allah. Jetzt sagt er, denn wer Allah gegenüber Schirk beginnt, für den hat Allah Jannah haram gemacht. Und seine Bleibe ist das Feuer. Und die Ungerechten, die werden keinen Helfer haben. Also das ist, wie gesagt, eine ganz wichtige Sache. Jetzt kommen noch einige Leute mit einer anderen Schubha, die sagen, ja, ihr sagt die Muslime, ihr sagt die Menschen sind Kuffar und hin und her. Erstmal, wir sagen nicht, die Menschen sind Kuffar. Wir sagen nur, Kuffar sind diejenigen, die Allah und sein Gesandter zu Kuffar geschrieben hat. Punkt. Wir machen keinen zum Kafir, der nicht Allah und sein Gesandter zum Kafir gemacht hat. Und wer jemand anderen außer Allah anbetet, der geht zum Grab und macht
und sagt, ja, Sidi Fulan, und macht das, ist ein Muschrik. La'ana Allahu man dhabaha li ghayrillah. Allah verflucht denjenigen, der für einen anderen außer Allah schlachtet. Und das ist eine ganz klare Sache. Und wie gesagt, es ist egal, ob er das macht, weil er möchte Shafa'a, Fürsprache von ihm haben, oder dass er ihm Allah näher bringt. Das haben wir eben schon erläutert. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ. Und sie dienen neben Allah, was ihnen weder schaden noch nützen kann, und sagen, die sind unsere Fürsprecher bei Allah, damit man das nochmal hört. Und andere sagen, nee, nicht Fürsprecher, damit ihr uns Allah näher bringt. وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى. Und sie nehmen sich neben Allah Awliya, ja, und dienen denen, also sie nehmen sich neben Allah Awliya und sagen, wir dienen denen nur, damit die uns Allah näher bringen. Ach so, damit die uns Allah näher bringen. Also das ist genau, was Allah beschrieben hat. Jetzt kommt noch eine schöne Schubha, also eine zweifelhafte Sache, womit die Leute nervös machen wollen. Weil Alul Batil, Alul Bida wa Dalal, die nehmen immer einen Hadith und lassen die anderen fallen. Sie kommen dann mit dem Hadith, das ist in Sahih Muslim, Hadith 2812 zum Mitschreiben, weil wir sind nicht von der Grimms Märchenstunde. Bei uns gibt es immer alles mit Dalil, mit Beweis. An Jabir radiallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna shaytana qad aysa an ya'badahu al-Mussaluna fi Jazirat al-Arab. Also das heißt, sinngemäß, der Scheitan hat sozusagen aufgegeben, dass die Betenden in der Jazirat al-Arab, wie zum Beispiel Saudi-Arabien und so weiter, ihn anbeten, ihn dienen. Okay. Ein anderer Hadith sagt, der Prophet sallallahu la taqumu. Und damit kommen dann die Leute, die sagen, hier, guck mal, ihr sagt, in der Jazirat al-Arab wird es Schirk geben. Kann ja gar nicht sein. Der Prophet sallallahu hat gesagt, diese Leute, der Scheitan hat aufgegeben. Alles klar. Gehen wir mal zum anderen Hadith. Qala sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu hatta talhiqa aqwamun min kaba'ir min ummati bil mushrikin wa hatta tubadu al-awthan. حتى تعبد الأوثان. Also der Prophet sagt, sinngemäß, die Stunde, also jüngster Tag, wird nicht eintreffen, bis also die Leute, Stämme von meiner Umma, die Mushrikun einholen und bis die Awthan sozusagen, die Götzen und so weiter, angebetet werden. Wie bringen wir jetzt die beiden Hadithe zusammen? Und daran sieht jetzt derjenige, was diese Leute für Lügenbarone sind. Dass sie versuchen mit Yujadiluna bil Batil, dass sie versuchen damit zu beweisen, dass also diejenigen, die zum Tauhid aufrufen, übrigens Tauhid, zu dem ja auch die Gesandten alle aufgerufen haben, hier steht es ja, so, wie bringen wir jetzt diese Hadithe zusammen? Als allererstes sagt der Prophet in dem Hadith, wo er sagt, der Scheitan hat es aufgegeben sozusagen, er sagt dort nicht, er sagt, das ist die Vermutung vom Scheitan als allererstes. Er sagt nicht, in der Jazirat al-Arab wird niemals mehr einer Schirk begehen. Das sagt er nicht. Er sagt, der Scheitan hat aufgegeben. Das ist Punkt 1. Punkt 2 ist, wir versuchen ja auch das Verständnis der großen Gelehrten mal zu nehmen. Und da sagt zum Beispiel Ibn Rajab al-Hanbali, rahimahullah, in al-Muradu annahu ya'isa أن تجتمع الأمة كلها على الشرك الأكبر. Also Ibn Rajab al-Hanbali, einer der großen Gelehrten, sagt, der Scheitan hat aufgegeben, sinngemäß, dass sich die ganze Umma zusammenkommen wird auf dem Schirk al-Akbar. Und nicht, dass nicht irgendjemand Schirk begehen wird, weil das ist ja schon sowas von logisch. Was ist denn mit den Leuten, die beispielsweise nach dem Tod des Propheten vom Islam abgefallen sind? Also ganz klarer Fall, und das sind die Sachen, die ich mit auf den Weg geben wollte. Als nächstes, ich wollte noch einige Nasiha geben, das sind erstmal die Worte, die ich dazu sprechen wollte. Liebe Brüder und Schwestern, beschäftigt euch mit der Religion, lernt die richtige Religion, kommt beispielsweise auch hier zu der Moschee und versucht Tauhid zu lernen.
Es gibt Erkennungsmerkmale von der richtigen Gruppe. Der Prophet sallallahu sagt, Taftariku hadhihi al-umma ala 73 firqa, kulluhum fi nar illa wahida. Beziehungsweise andere Riwaya, kulluha fi nar illa wahida. Also der Prophet sallallahu sagt, diese Umma wird sich in 73 Gruppen spalten, alle sind im Feuer, außer eine, illa wahida. Da sagt man natürlich als Sahaba, ja, wer ist die denn? Ma hiya tilka firqa. Da sagt der Prophet sallallahu Ma ana alayya al-yawma wa ashabi. Die Gruppe, die auf dem basieren, beziehungsweise auf dem sitzen mit ihrem Wissen, mit ihrer Akida und so weiter, auf dem ich und meine Sahaba heute stehen. So, und es gibt einige Erkennungsmerkmale von dieser Gruppe. Wir haben gesagt, die Dawa der Propheten war der Aufruf zu Tawhid. Virensuche 16, Vers 36. Immer wieder findest du das. Ganze Koran ist voller Tawhid. Ja, so viel Tawhid, Tawhid, Tawhid. Und du siehst, dass die Gruppe, die richtig ist, zu Tawhid aufrufen. Ist klar, weil sie folgen der Dawa der Propheten. Wir haben in jeder Gemeinschaft Gesandte auferweckt. Und die richtige Gruppe wird versuchen, die Religion reinzuhalten von Erneuerungen. Weil der Prophet, also erstmal Tawhid ist die Grundlage. Und du siehst manche Leute, und du siehst, wie viele Leute wissen nichts von Tawhid und gehen seit Jahren in die Moschee. Und die nächste Sache, ein nächstes Erkennungsmerkmal, es gibt viele Erkennungsmerkmale, ist, dass die Gruppe, die richtig ist, vor Bid'a warnt. Warum? Weil der Prophet sallallahu alaihi wasallam vor Bid'a gewarnt hat. In jeder Khutbah sagt er, wa iyyakum wa muhdathatil umur, und hütet euch vor den neu erfundenen Sachen in der Religion. Fa inna kulla muhdathatin bid'a وَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ وَكُلَّ بِدْعَةٍ دَلَالَةٍ وَكُلَّ دَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Das sagt der Prophet, so oft davor gewarnt. Und die Sahaba haben davor gewarnt. Einer hebt auf der Minbar die Hände zum Himmel, da sagt er, das hat der Prophet nicht gemacht, möge Allah deine Hände hässlich machen, sinngemäß. Ein anderer Sahabi, Muawiyah, geht mit Ibn Abbas um die Kaaba und Muawiyah küsst die ganze Kaaba, sein Ijtihad in dieser Position. Ibn Abbas radiallahu anhuma sagt zu ihm, ja Muawiyah, warum küsst du die ganze Kaaba? Also er hat die ganze Kaaba berührt, nicht geküsst jetzt, sondern auf jeden Fall berührt, ob jetzt geküsst oder berührt. Und er sagt, ist irgendwas an dem Haus nicht in Ordnung oder verlassen oder kaputt? Da sagt Ibn Abbas radiallahu anhuma, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Im Gesandten Allahs hatte dir schon das beste Beispiel. Und so findest du viele Beispiele. Ibn Mas'ud, der sieht Leute mit Steinen Tasbih machen. Dann nimmt die auseinander, schießt die Steine weg, sinngemäß, und sagt, dass das eine Bid'a ist. Das heißt, so haben die Sahaba das verstanden. Und das ist eine ganz wichtige Sache, was man wissen muss. Und das sind zwei Erkennungsmerkmale. Deswegen schaut nach der Wahrheit. Möge Allah uns allen die Wahrheit zeigen. Allahumma arina al-haqqa haqqa, warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila, warzuqna ijtinaba. Diese Worte sage ich, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.